Ein spezielles Feuer heute mal. Jetzt brauchen wir nur noch einen Raucher, damit es hier gezündet werden kann. So, hier noch was zum Anzünden. Wenn man sich das hier drin anguckt, dann sollte das funktionieren, ja. Das sieht nach was ganz Speziellem aus. Hol mal die Kamera, je nachdem wie der Frank das jetzt macht. Wenn das auch nicht angeht, dann bin ich nicht der einzige Doofe, der das nicht kann. Durften wir das hier auf der Wiese machen hier? Weil da nicht irgendwie eine Feuerschale, sollte da nicht eine Schale drunter? Der meinte gerade, mach mal Feuer. Genau, Und er hat gesagt, nimm auf jeden Fall das Holz aus der Mitte. Ja, ja, genau. Genau. Wenn Thilo sagt, mach mal Feuer, dann mach mal Feuer. Ach, soll ich dir mal helfen? Nein. Okay. Ja, Feuer. Feuer. Das ist ein Zahnstocher. Also erstmal gucken. Das ist ein Vorführeffekt. Habt ihr das geklärt mit dem? Mit was? Mit der Feuerschale? Nö. Jetzt machen wir erstmal Feuer. Danach können wir das in die Schale legen. Genau. So, willst du vielleicht ein Stück Pappe nehmen? Als, Ja, eigentlich hätte ich gerne ein bisschen Stroh. Oder? Jetzt nimmt sie hier meinen schönen Haufen wieder auseinander. Hey. Oh, da Was, sind noch was drin? Oh, da sind noch welche drin. Da sind noch Wespen. Oh, Ach, du liebes bisschen. Anzünden. Ich krieg gerade einen Herzriss. Ich bin gerade allergisch gegen Wespen. Ehrlich? na dann mal schnell weg hier. Also es hat schon mal funktioniert. Vielleicht ist es auch ein bisschen zu grob. Also nicht du, sondern Wenn ich soll, dann sag's Bescheid. Da bist du auch weg. Es könnte so einfach sein. wir sind doch noch bis Sonntag hier. Gibt erstmal einen Schnitt, 5 Minuten später. Nachher noch 1,5 Stunde später. Wir haben Sonntag. Das Holz auch. Wir brauchen jetzt einen neuen Feuerstein. Ja, wir brauchen sowieso einen. Ja. Das ist aus Holland, vielleicht liegt es daran. Nee, das funktioniert schon. Warte, aber du musst, warte mal. Du musst noch ein bisschen. Nee, wenn du noch ein bisschen kleinere abmachst. Papa weiß, wie das geht. Ja? Bist davon sicher? Ja. Nee, hiervon. Warte mal, letztes Mal, oder ich hab mal auf einer Messe, wenn du die mit der Rückseite so abschabst, also nicht so abschneidest, sondern so abschabst, dann werden die so ganz. Ja. Also immer so hin und her. Ein Vogel, ein Vogel ist. Wollte ich auch gerade sagen, die armen Vögel, Mensch. Ei, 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 ei. Und es brennt doch. Und es ist wieder auf. Die Pappe brennt, Pappe brennt. Das ist ganz Spiritus. Hast du den gerade heimlich da drauf gekippt? Auf das Vogelnest und dann, dann hat sie das gesammelt. Oh, ist leer. Sonst hätte ich den nicht unbeaufsichtigt gelassen. Ja. Gleich war es eins. Vielleicht war es eins. Ja, genau. Aber ohne Wespen? Also Mit. waren die schon irgendwo wegtransportiert? Danke. Eben hat sich noch ein bisschen bewegt. Echt jetzt? Ja. Appleton, oder? Nein? Wespen gibt es eh viel zu viele. Kann man abbrennen. Noch. Genau. Ja. Arschloch mit Flügeln. Genauso wie Bremsen und Ja, du darfst gleich grillen. Das kannst du doch. Nee, nicht schon wieder. Ja, es sei denn, du hast jetzt deinen Grill mitgebracht und so ein Pflanzding.
Oh, jetzt hilfst du auch. Ja, jetzt, wenn die Kamera drauf zeigt, dann muss ich doch. Hallo. Hallo. Nur auf dich und du machst so. Drückt ihr auch schon? Hallo. Geht ihr oder helft ihr auch? Ja komm, ich komme helfen. Hallo. Weiter! Ihr schafft das! Der halbe Baumstamm wird von Thilo bewegt und die andere Hälfte von 4. Ja. Ja, es sieht ein bisschen. 1, 2, 3 und los. Ach so. Ja, hat doch funktioniert, oder? Hat sich doch bewegt. Hast du das nicht gesehen? Also was ich gesehen habe, waren 3 Bandscheiben. Ja, genau. Ja, bei dem Bike war da nicht so viel. Du hast auch noch was vor heute, ha? Ja, das reicht aber gerade für die ganze Fläche, wenn er bis oben hin voll ist. Okay. Das ist schon erprobt. Und so ein guter Lidl-Sack Briketts reicht für 2 bis 3 Grillen. Aber geile Idee mit dem Kamin, ja. Ja, da muss ich sagen, da haben die mal mitgedacht. Ja. Nein, ist ja, ich meine, das ist das erste Modell wahrscheinlich von denen. Das ist gut, die Idee ist gut. Es gibt bestimmt Verbesserungsbedarf hier und da, aber ich will den jetzt auch nicht schlecht. Wie ist das so mit dem Haustier? Immerhin flach zusammenlegbar. Ich bin froh, dass ich ihn wieder abgeben kann. Eben. Den Augenblick müssen wir festhalten, ja. Warte mal, nicht Thai, aber was hast du gesagt? Tamilisch. Tamilisch, ah, okay. Also eher nach Richtung Indien. Angeblich Sri Lanka. Cool. Also das, So, könnt ihr noch mal vorlesen hier? Das ist klingonisch, da steht Diesel. Also warte, Diesel, warte, da muss ich kurz überlegen. Diesel, ist das Diesel, polnisch? Diesel, das weiß ich nicht. Russisch. Nee, Das letzte, das ist natürlich schwierig. Das ja. weiß ich. Das letzte ist aber Das letzte ist schwierig. Ich fand es mal gut, diesen Aufkleber mal gesehen zu haben, wo wir in Frankreich waren, hätte ich nicht gewusst, was ich danken muss. Ja, wüsste ich jetzt auch nicht, wenn ich in Frankreich bin. Ach, scheiße, Französisch fehlt. Gasoil ist auch französisch. Gasoil. Ja, aber wenn du das nicht weißt, dann stehst du erstmal da. Aber weißt du, wenn du jetzt mal mit Lukas, Raumschiff hast du das gerade Enterprise mitbekommen? nämlich irgendwo Nee, unterwegs was bist, Ja, dann weiß ich Bescheid. kann dir nichts Klingonisch, Ja. geil. Und dann kannst du da in die Lücke reinspielen. Willst du das machen? Ich glaube, das macht Sinn. Dann können wir gucken, alles zusammen schieben. Ja, machen wir mal. Kann man in die Nähe schon mal? Oder erstmal vielleicht bewegen und da ist man in die Nähe. So, jetzt brauchen wir mal eben ein paar starke überrollen. Wo wollten wir mit dem Klavier hin? Ich habe halt kein WLAN-Kabel dabei, was so lang ist. Und jetzt machen wir den lauter. 1, 2, Test, 1, 2, Test, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hört ihr mich? Lauter, lauter, lauter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja. Ja. Hallo, liebe Leute. Einen wunderschönen guten Abend. Wir fangen jetzt mal so pünktlich 3 vor 9 an. Und ich wollte einfach ganz kurz nochmal eben Hallo sagen.
und sagen, dass ich mich sehr freue, dass ihr heute schon so wahnsinnig zahlreich hier erschienen seid beim Dachzeltfestival 2018. Und wir haben heute nochmal alles gegeben, hier alles aufgebaut, alles fertig gemacht, soweit. Ab 18 Uhr ist dann auch mein Stresspegel ein bisschen runtergegangen. Ich freue mich jetzt auf einen gemütlichen Abend. Auf den ersten Abend von insgesamt 3. Und den Abend wird heute Joe einleiten. Der Joe, der mit seinem Traveling Piano um die Welt reist. Und der ein oder andere kennt ihn vielleicht schon von unserem ersten Dachzelt-Nomaden-Treffen, was wir letztes Jahr im September hatten. Oh. Hat das die Regen-App gesagt, Joe? Okay, die Regen-App hat gesagt, dass gleich eine Regenfront kommt, so eine halbe Stunde, dann machen wir. Oder wir fangen an, bis es regnet und dann machen wir weiter. Können wir 4 Leute haben, die eben darüber gehen und den Pavillon ab... Ah, warte mal, da sind ja unsere Sachen drunter, das ist auch doof. Da ist nichts drunter. Bitte? Da ist nichts drunter. Da ist nichts drunter? Nee, können wir holen. Der muss nur aufbauen. Können wir holen. Okay. Können 4 Leute mal eben zum Pavillon gehen und den hertragen? Seid ihr so lieb? 1, 2, 3, 4 oder 5 können auch, dann können wir nach Heringe ziehen. Stefan, Daniel, guck mal, da laufen 10, 18, das ist gut. Sehr schön. Dann überdachen wir dich eben so. Und die anderen haben Kapuzen an? Gut. Wichtiges Klavier. Richtig. Der Regen ist vorbei. Und vielleicht sieht man ein Stück von dem Regenbogen noch. Habt ihr alle den Regenbogen schon gesehen? Hinter mir. Den sieht man ja sogar durch die Bäume noch durch, ja. Kacke.